. . Bist du okay? Alles gut? Bist du glücklich? Ich bin glücklich. Ich bin sehr, sehr glücklich. Kannst du mich hören? Sehr. Du hast eine Menge durchgemacht. Sehr. Was? Trauriger Song. Ich bin nicht dein Freund. Meine Mutter sagt, du bist die personifizierte Tragödie. Du hast deine Pulsadern aufgeschlitzt. Du hast dein Bad eingelassen. Du hast Gin getrunken und Peen genommen. Und du hast scheiße massiv versucht zu sterben, Karen. Es tut mir leid. Du hast deine Pulsadern aufgeschlitzt.